Ich mach nicht mehr. Weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Tugay steht mit Bitches im Club, Lolli im Mund, ich lutsch mit den Jungs, R8 als Spider, verpiss dich du Neider. Ich bin ein Styler, guck mal, ich chill im Benz, AMG, Chrysler oder 6er BMW. Gestern Palais, jetzt Formel 1, aber der Türsteher lässt uns nicht rein. Ab auf den Kiez, in Superfly, hab der Navi, der bringt uns heute rein. Erstmal auf Klo, dann ein Foto von mir und meiner Hublot. Das ist Hamburger Flow, dicke Karren, Nutten und Co. Spritz mir den Robbie, ich hab's geschafft, Simon, mach sie nass. Ich mach ein mega Bubblebad, da kommen wir in Fahrt. Ja, hier wird nicht gespart, weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Ich mach ein Bubblebad, da kommen wir in Fahrt. Ja, hier wird nicht gespart, weil wir es können. Döner und Ayran, ich leb wie ein Scheich, weil mein Körper, der wird immer breiter und breiter. Und die Chicks immer tighter, immer tighter. Ich kann das so gut, doch ihr Vater, der Platz gleich vor Wut. Ich bin jetzt Single und nicht mehr vergeben. Alles was jetzt kommt, wirst du nicht erleben. Ich bin ein Mac-Fit-Styler, mich wollen alle Weiber. Häng an der Wand wie Spider-Man, bin bekannt wie keiner. Leider gibt es nicht genug für mich, Grenzen kenn ich einfach nicht. Was hat denn ein Nigger vor? Ich glaub, ich hab Bubbles im Ohr. Hey Girl, mich bohrt dein Bubblebad. Was für ein Apparat. Heute kommen wir in Fahrt, weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Mich bohrt dein Bubblebad. Was für ein Apparat. Heute kommen wir in Fahrt, weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Mich macht dein Bubblebad. Was für ein Apparat. Heute kommen wir in Fahrt, weil wir es können. Oh, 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 weil wir es können. Hey, was los? 5 Minuten habt ihr gesagt. Seid schon seit einer halben Stunde hier. Noch ganz kurz, Bruder, noch 2 Minuten, ja? Noch 2 Minuten noch, ne? Dankeschön. Danke. Tugay steht